weil die einfach die guten Bakterien, das gute orale Mikrobiom komplett abtötet. Mundspülung kann nicht differenzieren zwischen gut und böse. Die tötet einfach alle Bakterien ab. Deswegen verzichtet auf die Mundspülung. Stattdessen nutzt entweder Kokosöl, das beste Gefühl im Mund, und einen Kupferzungenschaber. Einfach zweimal runter, dann kommt der ganze Dreck raus. Fühlt sich super an. Kupfer sowieso reines Material, Kupfer in Leitungen, Kupfer als Becher. Richtig, richtig geil. Kann ich wirklich für alles empfehlen. Die reichen Leute benutzen nur Kupfer, Kupferbesteck für alles. Und ich würde sagen, jetzt gehen wir schlafen. Gute Nacht, danke euch.